Ich sag euch ehrlich... Mowtrip, komm lass einen trippen. Ich hab mega Lust auf Mowtrip. Ja, weil man... Mega Lust, wenn du mich liebst. Oh, Mowtrip. Das war gerade geil. Das war gerade sehr geil. Wieso weiß ich das gar nicht? Was war denn das für Geräusche da? Was ist los mit dir? Ich kann nicht mehr. Oh, Mowtrip. Oh, Mowtrip. Oh, Mowtrip. Oh, Mowtrip. Wenn du mich liebst. Oh, Mowtrip. Das war hart-cringe, mein hart-cringe. Ich kann nicht mehr. Hängt deine Karriere an den Nagel jetzt. 1, 2, 3, 2... Oh, Mowtrip. Der war schon hart, der Wupp. Oh, Mowtrip. Ich schneit es nicht rein. Das wird sowas von safe reinkommen. Oh, das war wirklich quill. Das wird safe reinkommen. Oh, Mowtrip. Was ist das für ein Fleck, Alter? Du hast mich angeheult. Alter, was ist das für ein Fleck? Wie ganz ekelhaft hat das von deinem Essen. Nicht von ihr. Die hat auf mein Ding geheult wieder. Die hat Gajalheul gemacht. Also Leute, mit diesem epischen Intro wollen wir euch herzlich willkommen heißen zu der Reaktion zum Mowtrip. Der Song heißt, Bruder... Der ist schon, Schwester. Ich hab's vergessen. Wie du mich liebst. Wenn du mich liebst. Wenn du mich liebst. Also Leute, unten in der Videobeschreibung checkt unser Instagram ab. Ansonsten seht ihr hier eingeblendet das Voting, wie die Telegram-Gruppe den Song findet. Checkt das Ganze ab. Am Ende des Videos werden wir euch nochmal zeigen, wie ihr auch dran teilhaben könnt. Bruder, let's... Let's go! Ich merke, dass es dir schwer fällt, mir in die Augen zu sehen. Frage mich, was wir noch klären können von diesen tausend Problemen. Hey John, bist du hier? Stimmt! Ihr habt mich gar keine Ahnung. Der sieht doch voll... So ähnlich einfach. In manchen... Nein, nein. In manchen Winkeln. Was echt? Denk dir mal den Part nur. Nur den Part. Denk dir nur den rechten Part. Ja, ja. Nur den rechten. Warte, wie macht ihr das? Nur den rechten. Du hast deinen Finger leicht so. Oder warte, nur der linke ist auch gut. Ja, okay. Jetzt reagiert nicht auf eure Finger. Komm, let's go. Ich mach play. Ja, okay. Mojo. Ich weiß, dass du mich noch liebst und du weißt, dass ich dich noch lieb. Doch das hier hast du nicht verdient und das hier hab ich nicht verdient. Bitte geh, wenn du mich liebst. Bitte geh, wenn du mich. Bitte geh, wenn du mich liebst. Bitte geh, wenn du mich. Bitte geh, wenn du mich liebst. Kenne ich schon nachher. Endlich schon immer, immer wieder. Nein. Nein, nein, nein. Rein hat was. Ja, hat was ähnliches. Aber ich find das so krass. Das ist halt der moderne Stil. Aber Mojo. Ich bin sehr gespannt auf den. Viel mehr instrumental als sonst, oder? Oder? Nein, nein. Nicht wirklich. Okay. Okay. Nein, nein. Ich weiß, dass du weißt, dass die Zeit längst vorbei ist. Geh, wenn du mich liebst. Ich weiß, dass du weißt, dass die Zeit längst vorbei ist. Geh, wenn du mich liebst. Die letzte Rose verwelkt. Hör das Geschirr auf dem Boden zerschellen. Verlasse die Wohnung und wohne im Hotel. Und ich dachte, wir erobern die Welt. Das war krass. Du wärmst in der Zeit richtig gut, Bruder. Schwierig. So was ich kann jetzt. Der neue Stil ist schwer, aber nee. Ich schwör dir, muss man sagen. Oh, ich liebe das. Der kann sowas voll gut so Themen zocken. Warum haben wir uns immer wieder verletzt? Und sag mir, warum halten wir daran fest? Durch die rosa-rote Brille übersieht man Details. Doch ich weiß, es wird nie mehr so sein. Die Magie ist vorbei. Tiefpunkt erreicht. Zeit zu kapieren, dass es diesmal nicht reicht. Dich zu verabschieden, viel dir nicht leicht. Aber dies ist dein Liebesbeweis. Ich merke, dass es dir schwerfällt. So ein genialer Lyriker, was Flow angeht. Aber dies ist mein Liebesbeweis. Wunderschön. Ich hörte mir sowas einfach nur gerne an. Oh, nicht die Worte. Frage mich, was wir noch klären können. Von diesen tausend Problemen. Ich weiß, dass du mich noch liebst. Und du weißt, dass ich dich noch liebe. Doch das hier hast du nicht verdient. Und das hier hab ich nicht verdient. Bitte geh, wenn du mich liebst. Bitte geh, wenn du mich liebst. Bitte geh, wenn du mich liebst. Aber das soll ich aber nicht. Ja. Ich hab schon... Ich glaub, du musst drei Sekunden schneiden, oder? Ja, fast schon. Egal. Kurze Ästhetikpause, damit YouTube unser Video nicht sperrt an der Stelle. Mautrip entschuldige, dass wir das drei Sekunden zu lang abgespielt haben. Und weiter geht's. Und wieder geht's. Hey, das ist so. Und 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 das ist so. Ich bin mir sehr dumm gerade. Warte, warte. Geh, wenn du mir schläg Lieber Gott, steh uns bei, gib uns Kraft Etwas, das uns befreit von der Last Scheiße, dass wir Pause drücken müssen Ja, Mann Das ist so ein Lied, was ich mir gerne von vorne bis dahin durchhören würde Ja, ja Und Moultriebs Flow ist so ein langer Flow, den kannst du nicht Du darfst nicht pausen Ja, aber ich liebe sowas, hat das Ja Schafft Atmosphäre Streit in der Nacht, deshalb bleiben wir wach Immer wenn es wegen irgendeiner Kleinigkeit kracht Tränen flossen wie ein reißender Bach Ich hoffe, dass du mit der Zeit wieder lachst Du weißt, was du machst, du überblickst das Geschehen Doch warum willst du mich nicht verstehen Ich will dich nicht verletzen, dich nicht so sehen Wisch deine Tränen weg, ist schon okay Ein Menschen so sehr zu vermissen, tut weh Doch du weißt, es war richtig zu gehen Ich merke, dass es dir schwer fällt Wunderschön So schön, da wo du reaktet hast mit dem reißenden Bach Bruder Ich glaube, das meinst du immer, diese Bilder, die er macht Moultriebs Flow schreibt dir etwas mit so wunderschönen Reimen Das hört sich so einfach idyllisch an So seine Beschreibung, Digga Sag mal das nicht Nein, einfach ein kurzes Wort Du hast echt gut gesagt Ich wollte nur etwas Witziges sagen Aber du hast mir Ja, wir sind gerade voll im Vibe, Alter Was für Witziges Okay, okay Was? Sag es jetzt, komm Du hast zuerst wunderschön gesagt Ich wollte auch so nichts sagen Das Song ist wunderschön Ich muss gleich an meinen Anfang denken Mir in die Augen zu sehen Frage mich, was wir noch lernen können Aber ich frag mich, was wir noch lernen können Von diesen Tausendern Ich dachte, das ist die mal später im Einziger Auf einmal als ein Nikesierung war er Ich glaube Ich glaube, ähm Ich hab's vergessen, war weiter Das war ein Fehler Sag, ich mach jetzt weiter Ich mach jetzt weiter Ich weiß, dass du mich noch liebst Und du weißt, dass ich dich noch lieb Doch das hast du nicht verdient Und das hier hab ich nicht verdient Bitte geh wenn du mich liebst Bitte geh wenn du mich Bitte geh wenn du mich liebst Bitte geh wenn du mich Bitte geh wenn du mich liebst Ich weiß, dass du weißt Das die Zeit längst vor meinem Leben Hey, jetzt geht es los Das sind mehrere Geschichten, Leute Achso Ja, aber die sind schon miteinander verknüpft Ich dachte, dass ich ein Loch kommt mit dieser Frau Machen wir mal auf Die hat man gar nicht gesehen Ja, gerne Das ist erst mal das Mach auf Ich glaube, das ist ein Grund Mach mal auf Ich weiß, dass du weißt Dass die Zeit längst vorbei ist Bitte geh wenn du mich liebst Und jetzt geht er Achso, ein Genie und nimmt einmal zu Jahrzehnten ein Video raus Komm, komm, komm Ja, Mann Ja, Flexbar wie Blackpink Ich sag dir jetzt, Leute Wenn du mich liebst Schreibt mal bitte in die Kommentare Wenn jemand das gerafft hat Direkt auf den ersten Blick So Was ging ab in den Video Ich hab's nicht gerafft Den Inhalt So ein bisschen Digga, Granatapfel Was soll ich genieren? Moment, ist ein EP Was ist das? EP-Album Ich weiß nicht, ob ich Auf jeden Fall mehrere Songs Wird mal Zeit lieber, Trip Bruder, wird Zeit, dass du mal dein Album bringst? Oh, ich freue mich, Schwarze Tour-Dates Ja, bei Batschkapps ist es so, wenn du die Halle nicht ganz voll schaffst Der macht extra Da bin ich mir noch nicht ganz sicher Erster, zwölfter Da bist du ja sehr optimistisch, lieber Motchrip Ah, Batschkapp Ding Er hat, du sagst vom fünften Mal Wigga hat das, äh, gedingst Ja Ich guck mal Das sind sehr, sehr viele Rapper Alle gehen fast dahin Nein, der hat dafür so Außer Bones und Raph Wir haben Messe-Folgen gemacht Wie groß ist die? Ist groß, Batschkapp? Batschkapp ist so ein Club einfach Achso Ey, wollen wir da hin? Ich würde schon gerne den live hören Motchrip, ja Motchrip, ja Ja So rein musikalisch toll Stell dir vor, ich gehe mal zum Motchrip Bruder, wo bist du? Ich hab mich die ganze Zeit gesucht Ich hab mich die ganze Zeit gesucht Ich hab dich schon gesagt John, was geht? Ich höre zu anderen so Ey, Motchrip, du kommst Aber immer gehst du auf die Bühne Geh, wenn du mir schließt Okay, warte, das ging viel zu weit, Leute Leute, Leute, Leute Auf jeden Fall John, ich muss sagen Das war echt ein stabiler Track Seit längerem Hast du es gut gemacht? Ich wusste, das kommt da rum Ich war grad voll verwirrt Ja, ganz ehrlich Das war voll emotional Nein, jetzt reiht nicht da drauf rum Leute, Leute, Leute Ich fand den Song gut Jetzt mal im Ernst Ich fand den Song gut Aber für mich einfach noch zu viele Faktoren Einmal du hast mich abgelenkt am Anfang Ich weiß Dann kam noch dein Witz in der Mitte irgendwo Und einfach das Video an sich Und dann der Track Ich hab nicht wirklich viel gerafft Aber der hört sich gut an Das muss man sich mal ohne Pause und alleine haben Ja, genau Und die Pausen, Digga Ja, auf jeden Fall Leute, vielen Dank fürs Zuschauen Unter Mason Scott findet ihr das letzte Video zum Motchrip Und zwar Adventspecial war es damals Könnt ihr euch erinnern? Und ansonsten unten in der Videobeschreibung Checkt unseren Link zu Telegram ab Kommt da rein Votet mit Und gestartet hier unseren Kanal mit Leute, haut rein Bis zum nächsten Mal Peace Ciao Out